Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va apprendre la différence entre bien et bon. Oh là là, c'est pas toujours facile de savoir c'est bien ou c'est bon. Oh, on va regarder ça ensemble. Heute geht es also um den Unterschied zwischen bien und bon, was beide auf Deutsch mit gut übersetzt werden kann. Ich erkläre dir ganz einfach, wie das im Französischen gebraucht wird, damit du keinen Fehler mehr machst. Das ist natürlich ein typischer Fehler und ganz oft stellt ihr Fragen darüber. Deshalb wollte ich jetzt mal ein Video darüber machen. Bien ou bon, darum geht es jetzt in diesem Video. Wenn du das noch nicht gemacht hast, dann hol dir jetzt mein E-Book. Es ist kostenlos, das kannst du einfach herunterladen. Es gibt einen Link unten in der Beschreibung. Du brauchst einfach deinen Namen angeben und deine E-Mail-Adresse, damit ich es dir schicken kann. Und dann bekommst du alle Infos und auch noch ganz viele Tipps zum Französisch lernen von mir. Wenn du das E-Book nicht bekommen solltest, dann schau bitte unbedingt in deinen Spam, weil manchmal landen meine E-Mails dort. Und wenn du das auch noch gar nicht bekommst, dann schreib mir bitte eine Nachricht hier unten in die Kommentare oder eine E-Mail an info@einfach-französisch.com. Dann schicke ich das dir auf jeden Fall. Wir wollen, dass du das E-Book bekommst, aber leider manchmal finden meine E-Mails den Weg zu dir nicht, also schicke ich es dir direkt. Genau, also jetzt zum Unterschied zwischen bien und bon. Erstmal ausprobieren. Kannst du diese Sätze richtig ergänzen? Merci pour le repas. C'était très... Also danke für das Essen, es war sehr gut. C'était très bien ou c'était très bon? In diesem Fall müsste man bon anwenden. C'était très bon. Das Essen war sehr gut. Vielen Dank dafür. C'était très bon. Anderes Beispiel. Bravo pour ton concert. C'était très bien ou bon? Also herzlichen Glückwunsch zum Konzert. Es war ganz gut, ganz toll, ja, aber très bien ou très bon? Wie war das Konzert? Bravo pour ton concert, c'était très bien. Richtige Antwort wäre bien. Ja? Also ein Konzert, es war gut, aber französisch würde man c'était très bien. J'étais en vacances dans le sud de la France, c'était très bon ou c'était très bien? Ich war in Urlaub in Südfrankreich, es war sehr gut. Ja, gut, praktisch, aber im Französischen c'était très bon ou c'était très bien? Was würdest du sagen? Die richtige Antwort wäre c'était très bien. Les vacances dans le sud de la France, c'était très bien. Also du siehst, es ist nicht immer einfach bon und bien richtig anzuwenden und deshalb gucken wir das mal genauer an. Also bon ist ein Adjektiv, ja, ein Wie-Wort. Es beschreibt das Nomen. Es sagt, wie etwas ist. Und generell würde man das auch, wenn etwas gut schmeckt, auf jeden Fall bon verwenden. C'est bon. Das Essen ist gut. C'est bon. Gut, dieser Satz kann auch unterschiedlich gebraucht werden. Zum Beispiel, wenn du sagst, ist es gut, ja? C'est bon. Ça suffit, es reicht jetzt. C'est bon. Oder hast du das jetzt? Oui, oui, c'est bon. Ja, ja, ist gut, ich hab's. Ja, c'est bon. Also, das kann man wirklich in vielen Fällen oder alors, c'est comment? C'est bon. Wie schmeckt das Essen? Oh, c'est bon, es ist gut. Schmeckt gut, ja? C'est bon. Also, ganz, ganz sicher auf jeden Fall, wenn es um Essen geht, um etwas, was man probieren kann, essen kann, immer bon. Le repas est bon. Das Essen ist gut. Le repas est bon. Wenn eine Person auch gut ist, wenn man die Person beschreibt, die gut ist, dann sagt man auch bon. C'est un bon garçon. Dieser Junge ist ein guter Junge, ja? C'est un bon garçon. Oder wenn es Kinder sind, dann muss man halt ein S noch dazu schreiben, wenn es halt mehrere Kinder sind. Ce sont de bons enfants. Mit der Verbindung de bons enfants. Nicht de bons enfants, de bons enfants, weil ja das Wort enfant mit einem Vokal anfängt, also wird das S verbunden. Ce sont de bons enfants. Wenn dir jemand zum Beispiel auch einen Witz erzählt und der Witz ist gut, dann, wie ist der Witz? Es ist gut, also bon. Il m'a raconté une bonne blague. Bonne ist die weibliche Form. Jetzt hatten wir vorher die Pluralform, ist die weibliche Form. Il m'a raconté une bonne blague. Er hat mir einen guten Witz erzählt. Also alles, was, wie ist das? Ist es gut? Dann, wenn man das beschreibt, das gut ist, dann bon. Tu as fait le bon
choix. Du hast die gute Wahl getroffen, die richtige Wahl getroffen. Tu as fait le bon choix. Bon, c'est bon maintenant. Bon, bon benutzt man auch für, na, so, okay, hein? Bon. Also diese kleinen Wörter. Bon, c'est bon maintenant, hein? C'est bon? Habt ihr verstanden? Ist gut, ja? C'est bon? Okay? C'est bon, hein, maintenant, hein? Das reicht jetzt, ja? Also nochmal hier dieser Unterschied. Also zu bon ist gut, ja? C'est bon? D'accord. Alors maintenant, on va faire bien. Bien ist ein Adverb, also ein Umstandswort. Es beschreibt das Verb, ja? Also muss es mit dem Verb auch zusammenhängen. Zum Beispiel, wie ist etwas? Wie ist es? Es ist gut. Donc c'est bien. Vorhin hatten wir c'est bon. Also c'est bon, c'est bien kann man auch beide sagen. Aber c'est bon, wie ist das Essen? Das Essen ist gut. Also c'est bon. Und wie ist diese Sache? Wie funktioniert es? Wie ist es? Es hängt mit dem Verb zusammen. Also bien, c'est bien. Es ist vielleicht bei dem Beispiel nicht so klar. Deshalb machen wir ein paar andere Beispiele. La fête se passe bien. Wie läuft die Feier? Elle se passe bien. C'est une bonne fête. Die Feier ist gut. C'est une bonne fête. Aber elle se passe bien. Es läuft gut. Ja? Dann eher mit dem Verb zusammenhängen. La fête se passe bien. Il joue bien du Piano. Er spielt gut Klavier. Also gut hängt wieder mit dem Verb zusammen. Spielen. Il joue bien du Piano. Wenn das Klavier gut ist, dann beschreibt ja gut, wie das Klavier wäre. Also würde man hier bon benutzen. C'est un bon piano, weil das Klavier gut ist. Aber hier beschreiben wir, wie die Person spielt. Also hängt es mit dem Verb zusammen und deshalb bien. Il joue bien du piano. Est-ce que tu vas bien? Oui, je vais bien. Okay, also wenn man auch fragt, wie es einem geht, gehen, also mit dem Verb, est-ce que tu vas bien? Wie geht es dir, ja? Est-ce que tu vas bien? Et pas est-ce que tu vas bon? Non, est-ce que tu vas bien? Non, je ne me sens pas très bien. Ich fühle mich nicht so gut oder es geht mir nicht so wohl. Je ne me sens pas très bien. Je ne me sens pas bon. Non, da rieche ich nicht gut, ja? Meine Person würde nicht gut riechen, dann würde ich sagen, je ne sens pas bon. Ich rieche nicht gut. Je ne sens pas bon, weil meine Person nicht gut riecht. Ich beruhige dich, ich rieche gerade gut, aber du riechst es gerade eh nicht auf dem Video. Aber hier geht es ja, wie ich mich fühle. Ja, je ne me sens pas bien. Also geht es ja nicht um meine Person, sondern es geht um, wie ich mich fühle. Also mit dem Verb, je ne me sens pas très bien. Je n'ai pas bien compris. Ou j'ai bien compris. Mais je n'ai pas bien compris ce que vous avez dit. Also ich habe nicht gut verstanden. Verstanden. Ich verstehe nicht gut. Es bezieht sich ja auf verstehen. Ja? Also, je n'ai pas bien compris ce que vous avez dit. Das kannst du einfach auch so lernen. Man sagt nicht, je n'ai pas bon compris. Ja? Man sagt, je n'ai pas bien compris. Je n'ai pas compris, je n'ai pas bien compris. Bien bereichert nochmal das compris, das Verstehen, das man eben gar nicht gut verstanden hat. Elle explique bien la langue française. Ich hoffe, dass du das jetzt mittlerweile von mir denkst, dass ich die französische Sprache gut erkläre. Ich erkläre gut. Also, elle explique bien. Es hängt immer wieder mit dem Verb zusammen. Les enfants dorment bien. Früher hatten wir, les enfants, ce sont de bons enfants. Das sind gute Kinder. Die Kinder sind gut. Ja? Und was machen sie? Sie schlafen gut. Donc, ils dorment bien et pas dorment bon. Mais ce sont des bons enfants. Les enfants dorment bien. Okay? Es ist jetzt für dich klarer. Also wenn es jetzt beschreibt, wie die Person, wie der Nomen ist, dann ist es bon. Wenn wir beschreiben, wie der Verb ist, wenn wir das Verb ergänzen, dann ist es bien. Alors, hast du verstanden? C'est bon? J'ai bien compris la différence entre bien et bon. Ich hoffe, dass du das jetzt auch sagen kannst. C'est bon, j'ai bien compris. Es ist gut, ich habe den Unterschied gut verstanden, ne, zwischen gut und gut. C'est bon, j'ai bien compris la différence entre bon et bien.
Ich hoffe, dass du das auch sagen kannst. Wenn ja, dann schreib mir das in die Kommentare und versuch mal ein paar Sätze mit bon und bien zu schreiben und ich werde das auch mal durchlesen und dir auch eine kleine Rückmeldung geben. Okay? À très bientôt pour la prochaine vidéo. Tschüss!